Mein Name ist Tom Engel, ich bin responsable vom Milchlabor bei der AStA. Wir sind heute zu Ettelbruck und wir sind Teil vom Versuchs- und Kontrolllabor von der AStA. Unser Labor gibt es seit 1990 als unabhängiges Labor für die Milchkontrollen zu Lützeburg. Wir gucken sowohl die Qualität von der Milch wie aber auch den Preis, den der Bauer für seine Milch kriegt. Proben die gehen automatisch Haft gezogen, sobald der Kamion bei den Bauer kommt an die Milch aufhält, wird ein automatisch Prüf gezogen mit einem Barcode und genau Donne gesammelt wie die Temperatur, die Literen, die aufgetankt kaufen und so weiter. Die Donne kriegen wir vom Kamion geschickt an die wir haben mit unseren Analysen zu summen, für dass der Bauer die Resultate auch geschickt kriegt. Von den Analysen hier machen wir so Komposition von der Milch, also sowohl Fett, Eiweiß, Laktose, Drischemasse und so weiter, aber auch Qualitätsparameter wie somatische Zellen, das ist ein Indiz für Entzündungen am Ader, und auch Keimanalysen, das ist ein Indiz für die Hygiene Haft beim Streichen. Und dann zusätzlich machen wir noch Antibiotikstester, das heißt, wir gucken, ob der Betrieb kein Kuh an den Tank gestracht hat, die kurz für mit Antibiotik behandelt werden. Wenn die Werte validiert sind, dann gehen sie an den Bauer geschickt, auch in die Molkerei. Und zusätzlich kriegt die Veterinärinspektion die Werte für das Jahren auch auf die Werte haben und bei den problematischen Betrieben können fahren. Qualitätsparameter auf der Milch, das sind sowohl Zellen und Keimen, die sind europäisch festgeschrieben. Das heißt, da wird ein Moyenne über pro Monat gemacht. Und wenn man da drüber ist, während pro Monat, dann wird der Betrieb gespart und muss dann beweisen, dass er sich verbessert hat, darf aufliefern. Die Bauern sehen mit diesen Resultaten, die sie alltag kriegen, wie hierher von der Fütterung her angestellt ist, Proteine und Harnstoffgehalt zum Beispiel. Und dann sehen sie gleichzeitig, ob sie keine gesundheitlichen Probleme an der Herd tun, ob Zellen hoch sind, Entzündungen an der Herd oder auch beim Keimgehalt, ob sie proper schaffen und beim Streichen. Seit der Gründung vom Milchlabor, seitdem dass die Qualität sich stetig verbessert wird zu Lützeburg, auch durch Kontrollen sind Bauern eben auch gezwungen, sozusagen, für Silber zu verbessern. Lützeburger Milch ist auf einen ganz guten Punkt angekommen. Wir mussten es nicht verstoppen, haben den Notbeschläger. Und es mussten nicht oft Betriebe zu Lützeburg gesperrt werden.